Heute spiele ich ein Tennismatch gegen den ATP Pro Can mit Leistungsklasse 1 und die Frage ist, wie schlägt sich ein Amateur gegen einen Pro? Zum Beispiel so oder so oder vielleicht doch so? Ah ja, 0-3 hinten, das darf doch nicht wahr sein. Ich muss doch auch mal einen Punkt holen, wie zum Beispiel den hier. Nachdem ich irgendwie das Game geholt habe, war alles wieder beim Alten. Bei 1:4 hatte ich nichts mehr zu verlieren und dann war ich selber erstaunt, wie gut ich auf einmal gespielt habe. Ich habe gespielt wie er, wie ein Pro. Mein Movement war on point, meine Schläge waren gut, bis ich dann trotzdem den Fehler gemacht habe. 0:40, zweiter Aufschlag, alles läuft schief, aber wenn jemand ein Rückhandtraining will, dann meldet euch! Spielball zum 5:1, das darf nicht so schnell zu Ende sein, aber meine Vorhand denkt das Gleiche. Mit den beiden Winnern und dem Babolat-Schläger habe ich mich gefühlt wie Alcaraz und das sieht man an diesem Stoppball. Irgendwie habe ich das 4:2 geholt, aber jetzt habe ich gemerkt, der Mann will die Fritten in die Tüte packen. 0:30, er braucht noch zwei Punkte zum Matchgewinn und dann sowas, das gibt's doch nicht. Und dann noch der Disrespect. Und als wäre das nicht schon genug gewesen, beim Matchball spielt er nur mit links und das Schlimmste daran ist, ich mach den Fehler, das gibt's nicht. GG an Can, ich glaube, er hat nicht 100% gegeben. Den ganzen Satz gibt's auf meinem YouTube-Channel.